Live aus Berlin. Hier ist die Schaumschau. Unsere Gäste heute: Peter Kern, Andreas Altmann und HGIT. Bitte begrüßt mit mir den bescheuertsten Gastgeber aller Zeiten. Hier ist er. Hier ist Dennis Prey. Und euer Hass lässt mich kalt. Herzlich willkommen zu einer neuen Aufgabe. Dies ist die Venga Boys unter den Talkshows. Applaus! Ein perfekter Beginn für unser Juwel, die Schaumschau, die Spätnachtsshow aus Hipsterhausen, wo die Hipster hausen und sich voreinander grausen. Schaumschau, die Show, die niemand verdient hat. Wie Kuchen, den man zum Kühlen aufs Fenster stellt, wie ich, der sich zum Heulen aufs Fenster stellt. Nie anfassen, nur bewundern. Verboten für euch alle. Und heilig. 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 Geil, die Schaumschau. Leider nur mit Dennis Prinz. Die Schmauchsau ist seit Jahrzehnten eine feste Möse in den deutschen Wohnzimmern. Applaus! Und weil die Depression auf unseren Köpfen lastet wie Klebstoff aus Blei und jede Bewegung schmerzt wie die Hölle, begrüßen wir hiermit unsere tollen Gäste. Hurra! Hurra! Das ist Peter Kern. Auf diesen Gast freue ich mich besonders. Er hat sich hervorgetan mit und war in letzter Zeit in den Medien wegen und gefällt mir weil. Applaus! Ihr jämmerlichen Hunde. Und hier haben wir außerdem Andreas Altmann. Sie tourt mit ihrem aktuellen Film durch ganz Deutschland und all die anderen deutschsprachigen Länder und erklärt uns heute außerdem unser musikalischer Gast. Ach so, erst noch Applaus. Applaus! Für Andreas Altmann, die selten in Shows geht und heute wie immer eine Ausnahme macht. Bravo, danke, toll. Und der musikalische Gast kann man nicht kennen, wer das ist. HGIT. Kaufe jetzt die Werke der Woche bei schaumschau.de. Deine Vorteile: du unterstützt die Schaumschau, du unterstützt die Künstler, kostenlose Lieferung, schnelle Lieferung, sicheres Bezahlen. Schaumschau, die Show mit Shop. Kaufen, kaufen, kaufen. Schaumschau.de. HGIT. Meine Musik, die Schaumband.
Ja, wir haben heute Abend tatsächlich wunderbare Gäste. Ich freue mich wirklich auf Andreas Altmann, Peter Kern und HG Ich-T. Aber bis dahin machen wir... Daniel? Erzählen wir, was passiert ist. Oder wir erzählen, wer alles nicht gekommen ist. Ach so, ja. Erzählen wir über Jutta Dittfurt? Jutta Dittfurt. Wer hat noch alles abgesagt? Nina Hagen? Nina Hagen. Pfui. Bösartige Absagen sonst noch? Nö. Ansonsten, wir haben versucht, ins Fernsehen zu kommen. Es gab mal Pilotfolgen. Wollte aber niemand. Deswegen ab jetzt im Internet, immer montags 22 Uhr. Und ich würde sagen, wir schauen uns jetzt mal einen Beitrag an, den wir mit der wunderbaren Silva gedreht haben. Silva, wie war's denn? Was redest du da? Haben wir gar nichts gedreht, du Penner. Ja, wir schauen uns trotzdem zu Hause den Beitrag an. Silva Gevorkian mit ihrer neuen Rubrik Be Berlin. Hallo, ich bin Silvia. Heute ist Bibelen. Heute ist die Karneval der Kultur. Und gefällt Ihnen hier? Natürlich. Sie sehen sehr schick aus. Dankeschön. Super. Ey, Mann, das ist bescheuert. Was ist das denn? Du bist bescheuert aus. mit diesem Schwanz? Geht gar nicht. Wie heißt du? Die verstehen kein Deutsch. Ich gehe nach Hause. Ich habe keine Lust jetzt. Ich habe genug von Karneval der Kultur. Ich möchte nach Hause. Wir sehen uns bei Schaumschau, ihr Penner. Silva Gevorkian. Silva, du bist jetzt Pianistin? Kann man wohl sagen. Ja. Jemand hat mich gezwungen. Jemand oder niemand? Jemand! Ja, ich muss auf unsere Gäste hinweisen. Wir haben später HG Ich-T, die live performen werden. Außerdem Peter Kern und Andreas Altmann. Und ich würde sagen, wenn ich nichts mehr zu sagen habe, vielleicht geht es Andreas Altmann. Ich freue mich auf unseren ersten Gast, Andreas Altmann. Andreas Altmann. Andreas Altmann. Oh, Andreas Altmann. Oh, Andreas Altmann. Oh, Andreas. Oh, Andreas Altmann, meine Damen und Herren. Ja, Andreas, du hast mich eben gefragt, warum ich dich eingeladen habe. Ich weiß es auch nicht. Das hat Eva gemacht, mit der du 700 E-Mails ausgetauscht hast. Ich hatte nur in Erinnerung, du hast ein Buch geschrieben, 33 Tage zu Fuß von Paris nach Berlin. So ungefähr ist der Titel. Also ja, So ungefähr. Wir mussten jetzt aber 410 € für den Flug ausgeben. Also ist dir der Erfolg zu Kopf gestiegen? Das ist eine gute Frage. Ich habe mir geschworen, weil nach dem Buch, wo ich zu Fuß und ohne Geld von Paris
nach Berlin gegangen bin und dann haben die Leute erwartet, dass ich jetzt nur noch Wanderbücher schreibe. Nein, ich habe gesagt, jetzt wird Business Class gezahlt und jetzt fliege ich nur noch. Und deshalb musstet ihr zahlen, ist ja klar. Wir zahlen und er hat ein Buch, mit dem er viel mehr verdient als wir. Oh, hi. Warum ich mich so freue? Weil ich die Schaumschau unterstützt habe. Und wie? Ich habe diesen Beutel bestellt auf schaumschau.de. Gestern erst. Und heute ist er schon da. Schaumschau, die Show mit Shop. Wann bestellst du? Kostenloser Versand, schnelle Lieferung, einfache Zahlung. Jetzt bestellen. Wir zahlen und er hat ein Buch, mit dem er viel mehr verdient als wir. Das ist sein aktueller Titel. Andreas Altmann, Dies beschissen schöne Leben, Geschichten eines Davongekommenen. Wovor bist du denn davongekommen? Das ist eine lange Geschichte. Möchtest du erst mal was trinken, Andreas? Ja, dann... Also wir haben hier verschiedene zukünftige Product Placements vorbereitet. Also das könnte Ihre Biermarke sein, das könnte Ihre Energy Drink Marke sein. Das könnte Ihre Whisky-Marke sein. Ja. Ihre Wodka-Marke. Ihre Wassermarke. Ihre Tonic-Marke. Wodka-Marke. Mate-Marke. Wodka-Marke und Wodka-Marke. Was möchtest du trinken, Andreas Altmann? Ich nehme so diesen Ding. Ja, den Brandy. Ihre Whisky-Marke. Yes, darling. Möchtest du das mit Cola oder so pur? Ich trinke ja überhaupt nicht, aber wenn ich jetzt ein Ding trinke, dann... Trinke ich bin aus Solidarität mit. Das finde ich großartig. Gut. Danke. Super. Großartig. Ja. Also, wir trinken auf dich in der Unterung. Auf das Davonkommen? Nein, erzähl doch mal. Ich habe natürlich keines der Bücher gelesen. Das liegt aber daran, dass ich seit der Grundschule kein einziges Buch mehr gelesen habe. Das hat also nichts mit dir zu tun. Nee, es gibt einen wunderbaren Spruch. Wissen ist Macht. Nichts wissen macht nichts. Also in dem Sinne, wer liest heute noch? Es hat damit zu tun, dass vor 2 Jahren ein Buch rauskam. Das Scheißleben meines Vaters, das Scheißleben meiner Mutter, meine eigene Scheißjugend. Und ich sage mal bescheidenerweise, es stand 8 Monate auf der Spiegel-Bestsellerliste. Du bist also sehr reich jetzt. Weil Bücher sind ja das Letzte, womit man Geld verdienen kann. Wir haben ausgemacht, dass wir nicht über mein Geld reden. Ach so? Hast du das mit Eva besprochen? Ja, das war, Eva, ich muss nachher hinterher mit der Eva nochmal sagen. Also auf jeden Fall habe ich das Buch geschrieben und ich habe ja keinen Geburtsort, sondern einen Geburtsfehler. Und dieser Ort, in dem ich auf die Welt kam, das ist ein Ort in Bayern und da ist römisch-katholisch versaut. Es ist bigott, es ist verlogen, es ist heuchlerisch, es ist mit Pfaffen voller Kindsmissbrauch und Kindsmisshandlung. Und dieses Buch habe ich mir 30 Jahre lang überlegt. Es sind ja Klarnamen drin. Du musst heute, wenn du ein solches Buch schreibst, damit rechnen. Man kann ja Gott sei Dank in Deutschland nicht einmal ein Buch schreiben und jemanden beschuldigen. Wenn also jemand in einem Buch findet seinen Namen und er wird ungeheurer Verbrechen beschuldigt, dann kann er natürlich dafür klagen und das Buch wird dann durch eine einseitige Verfügung abgeschafft. Das heißt, ich musste sehr genau bei der Rechtsabteilung vom Verlag nachweisen, der und der und der hat das gemacht. Und wie das Buch rauskam im Herbst 2011, kam nicht ein einziger der Täter nach vorne, weil sie wussten, dass wir heute wissen, dass sie es gemacht haben. Was hast du ihnen konkret vorgeworfen? Also es klingt ja nach einem Ja gut, ich bin ja ein rüstiger Herr. Ich meine, mein Vater war nicht im Krieg. Mein Vater war SA und dann SS-Mann. Und der Krieg, wie so viele andere, hat ihn zerstört, verwahrlost, innerlich, äußerlich. Und all die Lehrer waren verwahrlost, krank, wütend über den verlorenen Krieg. Nicht einsichtig, dass sie ihn verloren haben, weil ein Psychopath sie dazu aufgefordert hat, den Krieg zu führen. Nein, sie waren wütend und haben diese Wut an uns Kindern. Das kennen ja die Jungen heute überhaupt nicht. Das wäre ja völlig unmöglich. Man kriegt aus dem Thema auch nicht so viele Pointen raus, ne? Ich möchte mal ein ganz kleines Beispiel, damit ein bisschen mitbekommen. Der Pfarrer hat in der Religionsstunde Bildchen verteilt. Nur ein Beispiel zu geben, wie meine Generation aufgewachsen ist, mit welchem Frauenbild. Und auch vorne sah man eine Zeichnung, eine Frau, hübsch, anständig gekleidet. Und dann sagte der Pfarrer, umdrehen. Und das hinten war wie ein Adventskalender, aber nur mit einem Ding. Und das machte man dann auf und hinten kamen die Würmer, Spinnen und Schlangen raus. Damit soll bewiesen werden, dass die Frau gut aussieht, aber hinten herum böse ist.
und den Mann verführt und am Elend der Welt schuldig ist. Das Thema Eva, Paradies ist da. Also so ist meine Generation, deshalb gibt es so viel Gewalt in den Ehen und so weiter. Aber ist das was dir heute noch jeden Tag nachhängt? Nein, überhaupt nicht. Ein toller Typ, dieser Andreas Altmann. Wenn du mehr erfahren willst, kauf dieses Buch bei schaumschau.de. Jetzt kaufen. Deine Vorteile. Schaumschau unterstützen, Andreas Altmann unterstützen, kostenloser Versand, schnelle Lieferung und sicheres Bezahlen. Jetzt kaufen. Schaumschau.de. Aber ist das was dir heute noch jeden Tag nachhängt? Nein, überhaupt nicht. Ich bin ja weggelaufen von meinem Vater mit 18, damals waren wir noch nicht erwachsen, erst mit 21 volljährig. Und ich hatte schwerste psychosomatische Schäden, also körperlich und psychisch, und habe dann 20 Jahre lang Therapie gebraucht, auf 3 Kontinenten. Und irgendwann... Aber schulmedizinische Therapie oder Therapie durch Reise selbst? Nein, überhaupt nicht. Damals habe ich nicht geschrieben. Ich habe nie getraut. Und dann kam der Teufel. Und der Teufel hat mir dann im hohen Alter von knapp 40 ein Talent geschenkt. Und das war das Schreiben. Und dann habe ich angefangen zu schreiben. Und mit dem Schreiben hörten dann die Therapien auf. Und dann war ich irgendwie so eine Art Prothese. Irgendwie konnte ich dann mit dem Unheil, das ja nicht über mich kam. Viele Leute haben mir geschrieben zu dem Buch. Viele Leute haben Ähnliches erlebt. Und durch das Schreiben kann ich damit leben. Ich bin also überhaupt nicht deprimiert heute und denke dran, was hatte ich für eine furchtbare Jugend. Die hatte ich, aber die ist vorbei. Und jetzt habe ich ein gutes Leben und bin froh darüber. Und ich verdanke es nicht mir, sondern dem Talent, für das ich ja nichts kann. Dem Talent, dass ich etwas aufschreiben kann und mich dadurch ein bisschen befreien kann. Und heute geht's dir gut? Ja, doch, ja, ich möchte nicht klagen. Ja. Andreas Altmann. Ja, da weiß ich gar nicht, was ich jetzt dazu sagen soll. Also, ich helfe dir mal auf die Sprünge. Ja, also, mach mal. Ich mag es, wenn man die Führung übernimmt. Ja, super. Silber. Also das Buch ist jetzt nicht dieses Buch, das ist ja vor 2 Jahren rausgekommen. Dann habe ich ein Buch geschrieben, die Gebrauchsnamen sind für die Welt, und jetzt das. Und das ist ein Buch natürlich für Leute, die, das hat vielleicht ein bisschen mit dem Alter zu tun, aber nicht immer. Es gibt ja sehr junge Leute, die ein sehr intensives Leben geführt haben, die unheimliche Dinge erlebt haben. Mir haben Mädchen, Frauen geschrieben, was sie erlebt haben, wie sie in ihrer Familie missbraucht wurden, von der eigenen Familie. Also mein Schicksal im Vergleich dazu ist eher harmlos. Und das sind Geschichten, die ein Mensch versteht, wenn er Dinge erlebt hat. Im Guten wie im Bösen. Wenn er hineingegangen ist. Alle meine Bücher, das ist mein 16. Buch, hatte nur ein Thema. Das Thema ist, dass der Leser einen Tritt in den Hintern bekommt und dass er anfängt zu leben. Denn wie Freud ja sagte, erst mit 30 weiß der Mensch, dass er sterben wird. Vorher denkt er, ist unsterblich. Keine 18-Jährige denkt, dass sie sterben muss. Mit 30 kommt das Bewusstsein. Und wir alle wissen, wie die Leute ihr Leben vertun, verglotzen, verblöden. Vollkommen, verblödet durch die Medien, durch Religion, durch den Staat. Und das ist ein bisschen so, ich hau mal ein bisschen rein. Aber was glaubst du, befähigt dich, das den Leuten so zu sagen? Weil ich frech bin, weil ich mir denke, ich habe ja in 4 Kontinenten gelebt, ich habe Gurus, ich habe in einem Kloster gelebt, in Japan, in einem buddhistischen. Ich habe mit indischen Gurus gelebt, ich habe in New York, in Mexico City, jetzt lebe ich in Paris. Also ich habe ja auch durch die Therapien, durch die Leute, ich habe den Mandela interviewt, ich war ja lange Zeit, bevor ich angefangen habe zu schreiben, für Geo. Ich habe allein über 50 Geo-Reportagen geschrieben. Und für alle anderen großen Zeitschriften, FAZ, Zeit, Focus, Playboy, also all die Zeitungen. Und die schreiben heute hoffentlich nett über dein Buch? Ja, die Presse mag mich, ja. Gibt es Solidarität unter Journalisten? Eigentlich nicht, aber es gibt aber auch, wie in jedem Beruf, Leute, die cool sind, die aushalten, dass jemand Erfolg hat. Das ist oft ein großes Problem für andere. Aber warum lebst du jetzt in Paris? Weil in Deutschland hält man das ja nicht so aus, wenn jemand Erfolg hat. Ne? Du musst das sagen die Pariser, die Franzosen genauso. Ich glaube nicht, dass die Franzosen bessere Menschen sind. Überall gibt es Neidhammeln, gibt es Giftnatterinnen und Giftnattern. Überall gibt es Wadelbeißer, sagt der Wiener. Ja. Klar, und es gibt andere Menschen, die sich freuen. Ich freue mich über den Erfolg meiner Freunde. Und ich helfe denen. Und die helfen mir. Also, und dann denke ich mal, okay, nach 16 Büchern,
fast 1 Million verkaufter Exemplare, hat sich ein bisschen rumgesprungen. Ja, das kann ich jetzt ein bisschen, ja? Okay. Ja, ja. Ja, Andreas, ich weiß nicht, ob es daran liegt, dass ich nur 2 Stunden geschlafen habe, aber du machst mich ganz weich. Ist das wahr? Ja, Geil. vielen Dank, dass du hier bist. danke euch. Auf die Vielen Dank. Zukunft. Du willst live im Studio dabei sein? Dann bestelle jetzt Tickets auf schaumschau.de. Deine Vorteile? Schaumschau unterstützen. Kostenloser Versand, schnelle Lieferung und sichere Zahlung. Schaumschau, die Show mit Shop. Bestelle jetzt. Auf die Zukunft. Super, ja. Auf jetzt. Robert. Und ich würde jetzt unseren nächsten Gast zu uns bitten. Auch dort fehlen mir die Worte. Ich bin unglaublich dankbar, dass ihr alle gekommen seid. Er ist ein Genie. Er hat Filme wie Blutsfreundschaft gemacht, Haider lebt. Und ich freue mich auf den wunderbaren Peter Kern. Peter Kern, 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 meine Damen und Herren. Einen riesigen Applaus. Was ist denn die Idee? Geht mein Mikro überhaupt? Ja, ich hoffe, Ludwig, geht das das Mikrofon an? vom Herrn Kern? Man stellt mir immer das Mikrofon ab. Das finde ich skandalös. Nein, das passiert nicht in dieser Show. Funktioniert das? Hören Sie mich? Ja. Wirklich? Übers Mikro? Yes, darling. Ja. Was ist dieser Schaum? Ich höre 2 Stunden lang da draußen, werde ich zugetrommelt. Mit 3 Generatoren. 7. Sodass ich fast nicht fähig bin, mehr aufzutreten. Und dann kommt so ein bisschen Schäumchen da raus. Das ist die Idee. Schaumschau. Hinter Schaum steht nichts. Ja? Darf ich Ihnen erklären, was das Problem ist? Es ist der Innovationsdruck des Kapitalismus. Tatsächlich. Ich habe, als ich die Schaumschau irgendwann mir ausgedacht habe, 6 Monate in einem Keller experimentiert. Dennis, bitte sag nicht Sie. Sag du zu mir. Du, Peter, das... Möchte ich einen Kuss? Ach so? Noch einen. Dann können wir das bitte anständig machen. Ja, ich finde es ja immer so langweilig, wenn sich hier geküsst wird und im Publikum gar nicht. Ach so. Ja, Denken, können wir wir spielen Ihnen einmal, was vor. Nein, Sie einmal spielen ganz für kurz uns. die Steadicam ins Publikum. Wir Ich brauchen möchte jetzt einen schönen auch Kuss sehen. hier einen Kuss. Bitte nehmen Sie den Nachbarn auf der Wir brauchen rechten ja Hand einmal und Licht. küssen ihn. Sie wissen gar nicht, was da alles passiert. Nicht nur One-Stands. Es gibt Daniel. Fälle, wo die Leute nachher geheiratet haben. Du darfst Sadie, die wunderbare Sadie, küssen. Obwohl, eigentlich muss ich mal ganz kurz fragen, wo ist denn Corny? Corny? Horny! Corny? Kommst du einmal? Hallo, Cornelius Glaser? Corny! Die Show heißt ab jetzt Corny Show. Aber ich muss der Fairness halber, weil ich habe eine Ehe zustande gebracht und deswegen muss Corny, der unser Cutter auch ist, einmal seine Frau auch küssen dürfen.
Ja, aber nicht zu lange, nicht zu lange. Entschuldigung. Hallo. Peter Kern. Ich bin der Gast, ich protestiere. Vielleicht noch einen Kuss Corby. für Herrn Kern. Schatzelein, es ist in Liebe und an dich gedacht. Okay, dann. Cornelius Glaser. Na, weißt du, an was mich dieser Schaum erinnert? So geht's circa in meinem ganzen Körper zu, wie in diesem Schaum. Ich bin gestern in Berlin angekommen. Aus Wien? Haben mir eine Currywurst gekauft und ich habe so die Scheißerei die ganze Nacht. Ich war 40 Mal in meinem 5-Sterne-Hotel am Klo. Es ist auch ein kleines Unglück passiert. Es kann also sein, meine Damen und Herren, dass während dieser Show ein Unglück passiert. Einfach laufen lassen, Peter. Nein, nein, nein. Um das zu verhindern, habe ich was mitgebracht. Und zwar die Scheißbombe Geruchsidentifizierung. Man nennt das auch Parfum. Also sollte ich dieses Parfum rausnehmen während der Sendung und so zweimal machen, dann ist was passiert. Nur, dass Sie es wissen, wenn das kommt, ja, dann ist eine Katastrophe passiert. Aber wir übergehen die ganz fein. Ja. Die Scheißbombe. Ein super Typ, dieser Peter Kern. Wenn ihr mehr erfahren wollt, kauft diese DVDs. Bei schaumschau.de muss man unbedingt haben. Deine Vorteile: Schaumschau unterstützen, Peter Kern unterstützen, schnelle Lieferung, kostenlose Lieferung und sicheres Bezahlen. Kauf jetzt! Kauf jetzt! Los! Schaumschau.de. Die Scheißbombe. Peter, möchtest du erst mal was trinken? Ein stilles Wasser. Ein stilles Das haben Sie nämlich nicht. Nein, wir haben, glaube ich, noch nicht mal überhaupt ein Wasser. Trinkst du Alkohol? Kein Alkohol, ich bin Antialkoholiker. Kein Ich hasse Alkohol. Dann kann ich dir, glaube ich, nur... Na, mach mal nicht, bloß was beim Schaum, das reicht. Ja, aber das ich ist wollte dir ja genügend. kurz erklären, warum die Schaumschau heute nicht berechtigterweise die Schaumschau heißt. Es ist der Innovationsdruck. 6 Monate habe ich damals gebaut, ein funktionierendes System entwickelt mit Staubsaugern, aus denen Luft kommt in die falsche Richtung. Und es hat alles wunderbar funktioniert. Und Dennis, jetzt darf ich dir was sagen? schneller, Man ja. gesteht nicht, dass etwas falsch läuft. Das ist das Prinzip einer Show. Sie haben das genauso konzipiert, wie es hier ist. Und er hat sich monatelang darüber Gedanken gemacht, dass es genau so viel Schaum gibt, wie es jetzt hier gibt. Ja, beruhige dich. Genau. Das ist das Konzept der Schaumschau! Ja, Peterchen, ja. Ich möchte nicht, dass du dich enervierst. Bitte. Herr Kaminski möchte nicht, dass ich mich enerviere. Achso, Sie heißen ja Herr Altmann. Ich habe dich schon in der Pause immer Kaminski genannt. Ja, warum? Ja, weil das passt besser zu dir. Kamin, Feuer, Kaminski, sucht nach dem Holz, ist neugierig, Reporter, schaut auf, schaut oben, verbrennt, Kaminski. Das ist doch ein schrecklicher Schreiber, der Kaminski, oder? Ich kenne den nicht, entschuldige. Ist ein Ich Berliner. dachte, es ist eine Erfindung von mir. Gibt es nicht einen Stefan Kaminski? Irgend so ein Russen. Was Daniel Kremer, du Kaminski? weißt sowas? Was ist denn dein Lieblingsschriftsteller? Der liest Außer nicht. außer Nein, die er anderen liest ja sind nicht. Er liest ja Ich nicht. lese ja kaum, aber ganz kurz, vielleicht kann Silva einmal herkommen und etwas vorlesen. Dazu gibt es eine Geschichte. Eigentlich sagen wir, das kommt aus dem Internet, aber das ist gelogen, wie alles im Internet gelogen ist. Einen kleinen Applaus für Silva Gevorkian. Wieder ich. Komm doch zu uns, Silva. Ja, Hallo? wir behaupten eigentlich, dass Silva unsere Social-Media-Expertin Wie ist. geht's euch? Ah, wenn du kommst, Schatzi, geht das Herz auf. Das ist gut. Du bist der wirkliche Schaum. Ja? Sie ist der wahre Star, das muss man sagen. Noch mal einen Applaus für Silva, bitte. Oh. Und irgendwie, und weißt du was, Dennis? Hier, So funktioniert die Nummer nicht, Silva. hier. Lies dein Scheiß selber, du Penner. Hast du gehört?
Peter, kannst du es einmal vorlesen und mir sagen, von wem das stammt? Der Shop der Schaumschau lässt mich tanzen. Tanze mit mir. Peter, kannst du es einmal vorlesen und mir sagen, von wem das stammt? Ich würde das sehr, sehr gerne vorlesen, brauche aber dazu Konzentration. Und möchte für diesen Text, der so kompliziert ist, das Publikum gern in 3 Teile einteilen. Und zwar die Gostschatten da links, hier, bis zu dieser, wo die Dame, die geküsst wurde. Das ist eine Trennung. Du musst mal übersetzen, die Gostschatten sind die viel reden, Ja. oder? Hier, Okay, auf dieser Seite, bis zur Dame, die geküsst wurde von dem schönen jungen Mann. Dann der Mittelteil und Sie sind der Außenteil. Ich würde sagen, Sie sagen mit mir gemeinsam, ich bin die Macht. Ich bin die Macht. Genau, das war schon sehr gut. Der Mittelteil, ich bin die Kunst. Ich bin die Kunst. Und der Teil sagt, I'm a loser. 1, 2, 3. Ich wusste, dass Ihnen das nicht über die Lippen geht. I'm a loser. Lassen Sie das so kommen. Ja? Das ist so richtig. Ja, wir sind noch einmal Orgasmus. I'm a loser. Ja? Nicht mit einem Atem. 1, 2, 3. Ein einziger, wahrhaftiger Loser. So. Die Macht ist 1. Nummer 2 ist zusammen immer. Wenn ich es so mache, machen Sie. Ich bin die Kunst. Okay. Wir fangen jetzt an zu lesen. Ich lese 4 Wörter und du liest 4 Wörter. Und irgendwie etwas mitteilen. Ich bin die Macht. Von der überwältigenden, unsterblichen, übermächtigen, bedingungslosen. Ich bin die Kunst. Herzbereichernden, verstanderweiternden, anhaltenden, niemals endenden Liebe. Die ich für dich empfinde, Darling. Und jetzt alles durcheinander. 1, 2 und 3 und los. 1, 2, 3. Ich bin die Kunst. 3. 1. Ich bin die Kunst. Ich bin die Ah, Kunst. Sie haben es wunderbar gelesen. Es ist ein wunderbar. Ein Riesenapplaus für euch, für Peter Kern, für Andreas Altmann. Moment. Drei. Was steht da drauf? Peter Kern, Andreas Altmann, ich hätte noch so viele Fragen an euch, aber wir sind schon fast am Ende unserer Show. Es ist immer so, dass die man Pest. von einem selber nichts erfahren hat. Aber ja, das ist weißt du, gut was so. mich interessiert hätte, Peter? Wenn du jetzt, also du hast mit allen Menschen, glaube ich, gearbeitet, die ich bewundere. Und trotzdem frage ich mich, ob es heute sowas auch von den Mainstream-Medien, fühlst du da, dass du da angekommen bist? Bedeutet dir das was? Fühlst du, bist du Nische, bist du Hochkultur oder was? Wie fühlt sich das heute mit diesem doch tatsächlich aufregenden Leben an? Excuse me, darling, das ist nicht meine Aufgabe, mich einzuordnen. So funktioniert Kunst nicht. Ich habe eine Haltung zum Leben und ich habe eine Ansicht und eine Vision von Leben. Und die mache ich mit jedem Film. Mich interessiert Mainstream, Arschlochfilm oder was whatever. Interessiert mich nicht. Ich weiß nur, dass wir in den Köpfen bereits alle irgendwo auf dem Weg sind, kaputt zu gehen. Mit dem Scheißquotendenken, mit dem übermäßigen Wahnsinn, der Bei uns täglich guckt niemand zu. Das über ist, den beliebigen Fernsehschirm brennt. Ja. Und darum bin ich ja auch hier bei dir, bei etwas ganz Extremen, bei etwas anderem, wo ein Versuch
mit eigenen Mitteln, ihr alle macht das umsonst, das ist so berührend, ja, dass da etwas entsteht im Internet und das könnt ihr unterstützen, dass etwas entsteht, was eben andere Fragen stellt, andere Lebenskonzepte hat, damit wir nicht alle vor die Hunde gehen. Denn eigentlich sind wir nur mehr Werkzeug von anderen Arschlöchern. Peter Kern. Ich möchte dem nichts hinzufügen und ich muss auch leider unseren nächsten Gast streichen. Deswegen freue ich mich auf den Live-Auftritt nun von der fantastischen Gruppe HGIT. Gleich kommen HGIT. Und sie werden wunderbar sein. Willst du auch wunderbar sein? Dann bestelle jetzt dieses tolle T-Shirt und diese LPs auf schaumschau.de. Deine Vorteile? Schaumschau unterstützen, HGIT unterstützen, kostenloser Versand, schnelle Lieferung, sichere Zahlung. Schaumschau, die Show mit Shop. Bestelle jetzt. HGIT mit ihrem Song Künstlerschweine. Einen riesigen Applaus. Sie trinkt viel Sekt und schmachtet ihn an. Was für ein interessanter Mann. Er baut Skulpturen aus Müll. Davon verspricht sie sich sehr viel. Er kommt aus Kiel und weiß nicht viel, doch genug, um ihr zu imponieren. Sie kommt aus Schwerin und findet ihn auf einer Vernissage in Berlin. Künstlerschweine, Künstlerschweine, ja, ich breche euch die Beine. Künstlerschweine, Künstlerschweine. Künstlerschweine, Künstlerschweine, ja, ich breche euch die Beine. Künstlerschweine, Künstlerschweine, ich krieg euch alle ran. Er sagt zu ihr: Nimm den letzten Zug und dann legst du dich davor. Performance-Kunst, die letzte Bahn, nutzt die Gunst der Stunde, schmeiß dich einfach vor die Bahn. Künstlerschweine, Künstlerschweine, ja, ich breche euch die Beine. Künstlerschweine, Künstlerschweine, sterbt. Künstlerschweine, Künstlerschweine, ja, ich breche euch die Beine. Künstlerschweine, Künstlerschweine, ich baue euch euer Grab heute Nacht noch. HGIT! Meine Damen und Herren, das war's für heute Abend. Ich danke, dass ihr alle dabei wart. Ich danke dem wunderbaren Peter Kern. Ich danke Andreas Altmann. Ich danke HGIT. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Montag 22 Uhr auf schaumschau.de. Dann mit Wilson Gonzales Ochsenknecht, Priscilla von der Kacke und Area Neckred. Gute Nacht! Gute Nacht! Nicht traurig!